Markus, tu m'entends? Du kannst mich zuhören? Ja. Super. Alors, je voulais te demander, je te vois avec un gilet jaune, ich sehe dich mit einem Gelbwesten. Est-ce que tu as un gilet jaune? Bist du ein Gelbwesten? Ich bin eine Gilet jaune, nicht Gelbweste. Gelbweste ist bei uns, der Name ist verbrannt. Tu es quoi? Was bist du denn? Eine Gilet jaune. Gilet jaune, ok. Tu es allemand. Ja. Est-ce que on peut dire qu'il y a un mouvement des gilets jaunes en Allemagne? Gibt es eine Gelbwestenbewegung in Deutschland? Ja und nein. Also Oui et non. es gab vom ersten Mal, wo in Frankreich die Gelbwesten auf die Straße gegangen sind, La première fois que les gilets jaunes sont allés dans la rue en France, hat sich bei uns in Deutschland auch eine gebildet. il y a un mouvement qui s'est aussi créé en Allemagne. Aber sie wurde von Anfang an von Rechten und Reichsbürgern besetzt. Mais il a été dès le début plutôt dirigé par l'extrême droite. Rechts und wie und wer sonst? Ja, Reichsbürger, das sind Leute, die das deutsche Kaiserreich wieder haben wollen, also vor Weltkriegszeit. Ok. Et donc, il a été tout de suite contrôlé par l'extrême droite et les partisans de l'ancien empire allemand. Genau. Und die Bewegung ist sofort dadurch, dass da so viele Rechte und diese Reichsbürger waren, ist die Bewegung hier nicht richtig entstanden. Also es sind Leute auf die Straße gegangen. Donc, à cause de ces personnes d'extrême droite, le mouvement n'a pas vraiment réussi à démarrer. Il y a des gens qui sont allés dans la rue, mais oui, ja. Aber dadurch, dass dann halt die Presse direkt das so hingestellt hat, dass die Gelbwesten eine rechtsradikale Gruppe sind, hat da kein Wachstum, konnte nicht passieren. Ne? Mais comme tout de suite les médias se sont empressés de dire que ce mouvement était d'extrême droite, eh bien le mouvement n'a pas réussi à démarrer. Und wir haben auch das gleiche Problem gehabt in Frankreich. On a aussi eu le même problème en France mit den Medien, die immer die Bewegung am Anfang als rechtsextremiste gestempelt hat, avec les médias qui, dès le début, ont extrême droite, ont pointé en avant le Rassisme. Sie haben die rassistischen Akten vorgestellt als ja, also typisch von dieser Bewegung. Aber trotzdem, mais quand même, le mouvement, il a réussi à, malgré tout, à démarrer et à se développer, comme tu le sais. Und trotzdem, die Bewegung hat das geschafft, also aufzuwachsen in Frankreich. Hat sie, ja. Ich bin seit dem ersten Tag dabei und habe meine Augen immer erstmal nach Frankreich. Ich habe mein Netzwerk ganz stark nach Frankreich aufgebaut mit einem Kunstprojekt bei Facebook. Alors, j'ai tout de suite regardé en France. On a aussi fait un projet artistique sur Facebook. Je suis en train de traduire là. Oui, ich übersetze. Ja, kein Problem. Und habe deswegen immer direkt dieses Französische drin gehabt. Ich weiß nicht, wie ich dir das erklären soll. Also hier die deutschen Gelbwesten, die sind auf die Straße gegangen, nicht aus Solidarität mit den Franzosen, sondern weil sie ihre eigenen Themen durchbringen wollten. Ne? Alors en Allemagne, les gens sont allés dans la rue, mais pas en solidarité avec les thèmes français, mais parce qu'ils voulaient avoir leur propre thème. Und zwar, et quel thème? Quel thème c'était? Und zwar? Und zwar, was für Themen? Migration war das Hauptthema immer, war eines der Oberthemen. Ne? Also Migranten alles schuld und wir müssen gegen die Migranten, anstatt solidarisch zusammenzuarbeiten. Donc les thèmes de l'extrême droite complètement pointés sur l'immigration, qui était accusée d'être la cause de tous les maux, ouais. Ja. Und was war noch? Also es waren nicht sie haben nicht, also für mich habe ich sofort die 42 Forderungen für mich übernommen und auch den RIC. Ne? Die 42 Forderungen? Ja, kennst du sie nicht? 42 Forderungen gibt es. Ach so, vom Anfang, ja. Genau. Alors tout de suite, tu racontes que tu as récupéré les revendications du début du mouvement, je crois qu'il y en avait une quarantaine, donc c'est ce que tu dis, qui avait été posté dans des groupes Facebook, hein, die waren Facebook-Gruppen, diese Forderungen. Ja. Genau. Et tu les as tout de suite repris et traduites und übersetzt, ja.
Genau, wir haben uns das alles übersetzt und auch den RIC übersetzt. Ich habe mir dann, weil ich viel mit Kunst mache, habe ich mir Bilder davon gemacht mit dem RIC und habe das halt alles versucht, so 1:1 aus Frankreich zu übernehmen. Hein. Et donc, tout de suite, vous avez repris ces revendications. Et puis, comme vous avez un groupe artistique, vous les avez aussi utilisés artistiquement, hein, c'est ça? Und, Und ja, du sprichst über Kunst, tu parles d'art. Was habt ihr genau gemacht? Also angefangen, das erste, was ich gemacht habe, was draußen auf der Straße sichtbar war, qu'est-ce que waren, vous avez fait au niveau artistique? Ja. ich habe 20 Gelbwesten beschriftet mit den Namen der toten Gelbwesten, die verunglückt sind. Wer? Da war zwischen Belgien und Frankreich an der Grenze der Mann, der mit dem LKW angefahren und gestorben ist. Okay. Und so weiter. Da waren ja noch mehrere Leute. Ne? Ja. Donc, tu as pris les gilets jaunes et tu as marqué dessus le nom de gilets jaunes décédés, notamment qui avaient été bousculés par un camion. Und das habe ich dann, das waren dann 20 Gelbwesten, die habe ich dann aufgehangen bei uns am Europaplatz, den größten Kreisverkehr. Donc, il y avait 20 gilets jaunes et tu as mis ça sur la place de l'Europe à Aachen, hein, d'où Lepstein Aachen, tu habites à Aachen. Aix-la-Chapelle, ja. Aix-la-Chapelle, pardon, oui. Tu habites à Aix-la-Chapelle, oui. Das verbindet uns. Donc, c'est une ville qui se trouve à la frontière à côté des Pays-Bas et de la Belgique, hein, au croisement des trois pays, Allemagne, Pays-Bas, Belgique. Und das war zum Beispiel die erste Aktion, die ich gemacht habe. Danach habe ich immer viel mit Sprays, ich habe Banner gemacht und überall aufgehangen. Über Gelbwesten, überall wo ich war, habe ich Gelbwesten hingehangen. Donc, tu as fait des bannières et pour faire la promotion, hein, du mouvement des Gilets jaunes. Genau. Also als quasi Werbung von der Genau, als Zeichen, dass wir da sind in Aachen. Ja. En signe de solidarité que vous êtes ici, là, oui, ja. Genau, und immer in Solidarität. Und ich habe dann angefangen, auch in meinem YouTube-Kanal Videos zu machen über. Et tu as commencé à faire des vidéos pour ta chaîne YouTube? Alles halt über die Gelbwesten, was ich aus den Netzwerken Facebook, Twitter, Instagram bekommen habe und mir runterladen konnte, habe ich dann zusammengelegt und habe Videos draus gemacht, Kunstvideos halt. Ja. Tout ce que tu as pu récupérer comme vidéo enregistrée, tu l'as diffusé sur des live streams. Genau. Et je frage mich, je me demande, tu parles beaucoup de la France, des revendications qu'on a eues ici en France. Du sprichst viel über Frankreich und die Forderungen, die wir hier in Frankreich gehabt haben. Mais vous, en tant qu'Allemand, est-ce que vous n'avez pas aussi des revendications spécifiques? Aber euch als Deutschen habt ihr auch nicht spezifischen Forderungen? Typisch für Deutschland. Typisch für Deutschland. Was wäre denn typisch für Deutschland? Merkel muss weg, aber sie ist weg. Bon, Merkel doit partir. Merkel démission, elle est déjà partie. Die fait des élections. Also für mich persönlich, ich habe als erstes den RIC für mich genommen, weil den RIC, finde ich, kann man in jedem Land in Europa und eigentlich sogar weltweit übernehmen. Donc, vous avez récupéré le RIC, hein, le référendum d'initiative citoyenne, revendiqué par les Gilets jaunes, puisqu'on peut l'appliquer en Allemagne et puis au monde entier, en fait. Hein. Oui. Genau, das war so eigentlich das, was ich meine Hauptprobleme. Aber wir können in Deutschland keine Forderung stellen, weil es keine richtige Bewegung gab. Es gab ein paar Demos in Deutschland von Gelbwesten, aber da waren maximal 100 Leute aus ganz Deutschland zusammen. Ne? Donc, vous ne pouviez pas vraiment construire des revendications parce que le mouvement n'a pas réussi à démarrer, à prendre. Et donc, vous étiez maximum 100. Also, wenn du 100 sagt, aber nicht in ganz Deutschland, oder? Ja, doch. Donc, parce que vous étiez maximum 100 dans toute l'Allemagne. Also, je suis étonnée. Also, ich bin, ja, ich
Parce que moi, ça m'est arrivé de rencontrer, par exemple, une gilet jaune allemande. Je pensais que vous étiez quand même plus nombreux. Ce que tu dis, c'est très faible comme nombre. Ich bin also erstaunt, weil also ich habe schon mal eine Gelbweste aus Deutschland getroffen und also 100. Ich finde, das ist viel zu wenig. Nein, nein. Echt? Die Vraiment? größte Demo, die es bisher bei uns gab, die haben wir veranstaltet in Holland, in einem ganz kleinen Dorf mit Belgien, Holland zusammen. Da Donc waren la wir, plus grosse manifestation que vous avez organisée, et c'était donc près des Pays-Bas et das war also in der Nähe von Niederlande und in Niederlande direkt an der Grenze, also also Aachen, Dreiländerecke. in Aachen, Aachen, oder? nee, nicht schon noch, das war Holland, Pfalz heißt der Ort. Pfalz, ah ja, ok. Donc Genau. la plus grosse manif que vous avez organisée, qui était à Pfalz, donc une toute petite ville à côté des Pays-Bas et de l'Allemagne Und da et waren circa d'Aix-la-Chapelle. Vous étiez? 200 bis 250 Menschen aus 3 Vous étiez Ländern. entre 200 et 250 Personen. Ja, echt. Ähm, Aber in Berlin auch gab es sonst nichts? in Même Berlin, à Berlin, il n'y avait rien? in Berlin die Gelbwesten, das sind die Gelbwesten, die die Bewegung kaputt gemacht haben in Deutschland. Ah, à Berlin, ce sont les Gilets jaunes qui ont justement complètement détruit le mouvement. Weil sie rechtsextremistisch waren? Est-ce qu'ils étaient Nee, d'extrême sie droite? sind Reichsbürger, sind sie. Sie wollen das Deutsche Kaiserreich wieder haben. Ne? Ok, ils sont carrément alors pour le retour de... Non seulement ils sont bien sûr d'extrême droite, mais ils sont carrément pour le retour de l'empire, de l'empereur allemand, der Kaiser. Ok, le Kaiser. Kaiser, Ok. ja, genau. Und das sind diese Menschen, die dann vor dem Reichstag in Berlin gestanden haben und nur über Migranten gehetzt haben. Ne? Et ils ont évidemment, et donc ils sont racistes et xénophobes. Und sind sie viele Leute, ist das viele Leute? Ich denke mal Est-ce so qu'ils sont nombreux? 50, 70, so ungefähr. 50, 70, okay, das ist ganz, ganz wenig. Also, Aber nicht in Berlin. Wenn du in Berlin jede Woche vor dem Reichstag stehst und jedes Mal dasselbe sagst, dann suggerieren die Leute automatisch das auch so. Weißt du, wie ich das meine? donc ils sont vraiment pas nombreux, mais toi tu me dis que quand ils sont malgré tout toutes les semaines là, ben, malgré tout ça suggère quelque chose. Ja, je comprends ce que tu veux dire. Wir sind in Deutschland keine Arbeiterklasse, keine Arbeiterbewegung in dem Sinne gewesen. Bis Donc jetzt. ce ne sont pas du tout des gens du mouvement ouvrier. Aber ich bin Arbeiterklasse, ich bin normaler Arbeiter und habe das auch immer so gesehen und habe auch mich immer so hingestellt. Und Donc moi je fais partie du mouvement ouvrier, je suis moi-même un travailleur et je me suis toujours représentée comme ça. diese Bewegung der Gilets Jaunes ist eine ganz klassische Arbeiterbewegung aus der Mitte. Wir sind nicht links, wir sind nicht rechts, wir sind keine Antifa, wir sind auch keine Nazifa oder so. Wir sind ganz klar Mitte, normale Bürger. Donc nous, le mouvement, on est clairement un mouvement de classe. On n'est pas à droite, on n'est pas à gauche, on n'est pas antifa, on n'est pas fa. Ja. Und das ist das, was hier in Deutschland halt nicht entstehen konnte, weil diese Rechten sofort dafür gesorgt haben, dass das nicht entstehen kann, dass das nicht Et wachsen. ça n'a pas été possible donc de se développer en Allemagne à cause de ces gens d'extrême droite qui ont tout de suite récupéré le mouvement et qui l'ont bousillé. Die letzten fast jetzt 3 Jahre habe ich bis vor 4, 5 Monaten eigentlich hier in Aachen ganz alleine gekämpft für die Gelbwesten. Et donc ces dernières 3 années, ben, je me suis battue presque tout seul ici à Aachen, à Aix-la-Chapelle. Und wir haben jetzt seit 5, 6 Monaten bauen wir langsam eine Gruppe auf in Deutschland auf Telegram, die wirklich diesen Geist der Gelbwesten so sieht, wie ich das aussehe und so wie die Gelbwesten das auch uns vermitteln. Ne? Donc depuis 4-5 mois, vous essayez de construire un mouvement ici en Allemagne qui est vraiment dans l'esprit des Gilets jaunes. Genau. Und da bin ich echt froh, dass es Leute gibt in Deutschland, die das auch so sehen und die auch jetzt daran arbeiten, dass wir in Deutschland zum Beispiel am Samstag an jeden Kreisverkehr gehen. Weil, Wie bitte? Wie bitte? Pardon? ich bin froh, dass es in Deutschland, dass wir
so eine Gruppe haben, so eine kleine, wo die Leute das genauso sehen, wie die Gelbwesten sind in Frankreich und das so übernehmen und am Samstag. Donc je suis content de voir qu'on a maintenant créé un groupe qui voit vraiment comment sont les Gilets jaunes en France et qui le reprennent. Et le samedi, oui, ja. Genau, die dann zum Beispiel am Samstag haben in den Medien, in den sozialen Netzwerken wird ausgerufen, Samstag zurück zum Kreisverkehr in Frankreich. Und wir machen das dann am Samstag dasselbe in unseren Städten. Ne? Also Demonstrationen, oder? Demonstrationen am Kreisverkehr. Nur am Kreisverkehr. Keine Demonstration, also schon Demonstrationen, aber so wie Back to the Roots. So wie die Franzosen das am Anfang gemacht haben. Ne? Donc le samedi, eh bien, vous occupez les feux de croisement. Also, vous faites also keine Demo, sondern einfach da am Kreuzverkehr, ja. Am Kreisverkehr, am Rondell stehen und zeigen, dass wir da sind. Donc vous occupez les ronds-points, hein, comme on fait les Gilets jaunes dès le début en France, ja. Genau, weil Und das macht ihr nur in Aachen oder in... Nee, schon in mehreren Städten. Also in Hamburg werden welche das machen. Si vous faisiez ça seulement en Aachen et donc avec la chapelle, et donc tu me dis non dans plusieurs villes, par exemple à Hamburg. München. Und wo haben wir noch einen in Rheinland-Pfalz, aber ich weiß nicht die Stadt. Das ist Saarbrücken. Mainz? Ne? Koblenz? Nee, Saarbrücken, aber das ist ja schon Saarburg. Saarbrücken ist nicht Rheinland-Pfalz. Okay, Saarland, ja. Genau, da machen wir das und es werden vielleicht am Anfang nicht so viele sein, aber ich weiß, dass wir auf diesem richtigen Weg sind und dass sich das gerade steigert und mehr werden wird, auch bei uns in Deutschland. Ja. Wie bitte? Du glaubst, es wird steigern? Ja, in Deutschland, ja. Donc tu penses que ce mouvement va grossir en Allemagne? Yeah. Il y a quand même une grosse différence, je pense, il y a une énorme différence, je pense, malgré tout, entre la situation en France et la situation en Allemagne. Nous, en France, on a la particularité d'avoir un dirigeant qui est vraiment très autoritaire, Emmanuel Macron, et alors que vous avez Angela Merkel et maintenant d'autres qui déjà, vous n'êtes pas le même pays, vous fonctionnez de façon malgré tout beaucoup plus démocratique. Wir haben einen großen Unterschied. Wir haben eine Dirigent, der sehr, sehr autoritär ist, also Emmanuel Macron, und ihr habt gehabt Angela Merkel und Deutschland funktioniert, also Deutschland ist viel mehr demokratisch, das ist ein Bundesland, c'est un État fédéral, wir sind sehr zentralisiert, also das ist so verschieden und auch Emmanuel Macron, il a aussi été très, très méprisant également envers la population française, avec des propos très méprisants. Also Emmanuel Macron, hat so schlecht über das Volk gelabert und das ist wirklich ganz anders bei euch, c'est tellement différent chez vous. Est-ce que ça explique pas également que chez nous, le mouvement, il a évidemment bien pris à cause de tout ça, alors que chez vous, il n'a pas réussi à décoller? Ist das nicht eine gute Erklärung, dass die Bewegung bei uns so groß geworden ist und nicht bei euch? Bei euch ist sie groß geworden, weil ihr in Frankreich, ihr habt den Geist der Révolution in euch. Alors, chez vous, tu me dis donc, le mouvement, il a bien pris en France, parce qu'en France, on a l'esprit des révolutions. Und c'est vrai que je crois qu'il y a Karl Marx qui a écrit que la France est le pays des révolutions. Und das stimmt, dass Karl Marx geschrieben hat, dass Frankreich das Land der Revolution ist. Richtig, genau. Und in Deutschland ist die Deutschen, die brauchen einen Führer. En Allemagne, les gens ont besoin d'un meneur, un Führer, on dit en Allemagne, un meneur, je le dis pour la traduction. Mais Führer, c'est un mot, évidemment, on pense à Hitler, le Führer. Also genau. Führer bei uns, wir denken gerade an Hitler, natürlich. Ja, das kann man ja auch so sehen. Ich kann das aus meiner Erfahrung sagen, ich arbeite, die erste Forderung der Gelbwesten ist, es darf keine Obdachlosen in Frankreich geben. Ne?
Das ist die erste Alors, Forderung. oui, attends, ich übersetze. Oui, on peut le voir vraiment comme ça. Alors, la première revendication des Gilets jaunes, c'était aucun sans-abri dans les rues, ja. Und diese Forderung habe ich, da ich ja alle Forderungen übernehme, war das für mich auch die Hauptforderung und ich habe angefangen, für Obdachlose Häuser zu bauen. Et pour moi, comme c'était, j'ai repris toutes les revendications des Gilets jaunes et pour moi, c'était la première des revendications et j'ai commencé à aider les sans-abri. Also, was hast du gemacht? Qu'est-ce que So tu as fait? Mini-Häuser. Ich habe Spenden gesammelt, Gutscheine von Baumarkt oder sowas und habe dann mit diesen Gutscheinen Material gekauft, um ganz kleine Häuser, 4 Quadratmeter große Häuser für Obdachlose zu bauen. Ein einziges habe ich gebaut bis jetzt. Ein einziges. Ja, die Stadt möchte mir nicht helfen. Ich Donc, habe kein. ich übersetze, Ja, sorry, ich kein übersetze. Problem. Donc, voilà, supprimer le fait qu'il y ait des sans-abri. Donc, pour ça, j'ai récupéré des dons et grâce à l'argent, j'ai acheté du matériel pour pouvoir construire un abri pour les sans-abri. J'ai réussi à en construire qu'un seul. C'est difficile, l'État ne m'a pas aidé, la ville ne m'a pas aidé. Ja. So, und was ich sagen wollte, war, ich habe dieses Haus gebaut mit einem Team und in diesem Team hat man mich als Führer gesehen. Aber ich bin nicht der Führer von diesem Team gewesen, sondern nur ein Teammitglied. Aber das ist dieses deutsche Denken, einer muss immer die Führung machen, weißt du? Yeah, yeah. Donc, tu as construit cette maison pour les sans-abri et tu l'as fait avec une équipe. Mais dans cette équipe, on t'a vu comme le Führer, le meneur. Et ça, c'est typique, selon toi, de l'esprit allemand. Il faut toujours qu'on pense qu'il y ait un chef qui soit... Oui, c'est peut-être une meilleure traduction d'ailleurs, chef. Il faut toujours qu'on pense qu'il y a un chef qui soit là, comme s'il devait y avoir toujours un chef. Und Alors, das ist ein Beispiel daran, dass wir immer, die Deutschen brauchen einen, der immer das Sagen hat. Und donc dann ça, c'est un rutschen wir exemple. ganz schnell Du wieder zu fait. Hitler. Wie bitte? Ich sage, und dadurch, dass wir Deutschen wohl so sind, hat Hitler auch eine Chance damals gehabt. Oui. Donc c'est un problème de l'esprit allemand qu'il faut toujours qu'il y ait un chef et c'est à cause de cet esprit-là qu'il faut toujours qu'il y ait un chef qu'on a aussi eu Hitler au pouvoir. On a aussi ce problème en France, malheureusement, hein, et peut-être même de plus en plus, j'ai l'impression que c'est même un problème un peu mondial, c'est la montée de l'autoritarisme et donc des hommes forts qui sont réclamés, des chefs qui sont réclamés. Ich glaube, das ist auch nicht nur typisch deutsch, also das Problem gibt es auch in Frankreich und auch sogar in der ganzen Welt. Also dieser Aufwuchs der Autoritären Prozess. Autorismus, ja, und ja, also wir haben Trump und so und Poutine, on a Trump, Poutine, etc. Tous ces grands hommes, ces chefs, ces Führers qui émergent et malheureusement, c'est quelque chose qui est dans l'esprit de beaucoup de personnes qu'il faut qu'il y ait un chef qui va régler notre problème, l'homme providentiel. Das ist leider in dem Kopf von vielen Leuten, dass es muss einen Chef geben, die alle geregelt wird. Et nous, en France, on a cette élection présidentielle qui est vraiment construite là-dessus avec notre 5e République. Und wir in Frankreich, wir haben diese Präsident, diese... Macaroni. Wie bitte? Macaroni, ja. Ich verstehe nicht. Je comprends pas, Macaroni. Macaroni, Macaroni ist eine Nudel, aber es ist wie ein Schimpfwort. Also Macaroni ist eine italienische Nudelsorte. Und oui, ja, das weiß ich. Macaroni, also ich nenne ihn oft Macaroni oder so, oder möchte gern Napoleon. Ok, donc en fait, c'est une insulte pour Macron. Das ist ein Schimpfwort für Macron, Macaroni. Genau, ja, so kannst du das sehen. Aber das ist nicht nur Macron, mais c'est pas seulement Macron, c'est le problème aussi. Alors avec Macron, c'est pire. Ja, das ist noch schlimmer mit Macron. Aber das ist schon in der 5. Republik, c'est déjà dans la 5e République. Wir in Frankreich, wir sind ein bisschen eine Bonaparte-Staat. On est un peu un État bonapartiste. Ja. Notre 5e République, c'est ça, c'est très autoritaire, très centralisé et c'est bâti sur l'homme fort. Das ist der starke Mann, der da sein muss, ja, für das Volk und der Führer, ja, halt. Aber das brauchen wir doch gar nicht. Auch in Deutschland, wir brauchen das gar nicht. Wir brauchen keine Berufspolitiker. Weil, mais nous n'avons pas besoin de ça. Et même nous aussi en France, on n'a pas besoin de politiciens professionnels. Yeah.
Wir können das doch selber alles entscheiden. Wir Menschen, wenn wir frei werden wollen, können wir diese Sachen für unsere Gesellschaften selber entscheiden. Und deswegen, ich will keine Politiker, ich will auch keine Parteien, ich will dieses ganze System gar nicht haben. Donc, on n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin de politiciens professionnels qui décident pour nous. On est des êtres libres. On peut nous-mêmes décider des choses. Und deswegen finde ich, ist der Rick so wichtig, weil der Rick sagt ja ganz klar, oder dieses Zusammenspiel von diesem Rick, das zeigt ja ganz klar auf, dass wir selber durch Ältestenräte die Sachen selber in die Hand nehmen können. Ne? Et le RIC est important parce que il montre que nous-mêmes, le peuple, les gens, on peut décider nous-mêmes. Ja, also ich habe halt eine Frage. Was denkst du über die Schweiz? In der Schweiz gibt es so wie ein RIC. J'ai une question pour toi. Qu'est-ce que tu penses de la Suisse? Puisqu'en Suisse, il y a une sorte de RIC, hein, ces votations qui existent en Suisse. Ich habe einen Freund in der Schweiz wohnen und der hat gesagt, weil dieser Vergleich oft kommt, dass es ja fast wie der Rick ist, aber das ist Donc nicht j'ai un ami en Suisse et c'est vrai que cette comparaison vient souvent. Ja? Oben ist nämlich dann immer noch der Politiker, der dann entscheidet, okay, das Referendum lassen wir durch oder das Referendum schmeißen wir in den Mülleimer. Et en fait, non, c'est les gens au-dessus qui sont encore là à décider. Ce référendum, on va le laisser. Ce référendum, on le prend. Celui-là, on ne le prend pas. Aber es gibt doch Wahlen. Ja, Mais il y a des votes. Aber was kann man mit Wahlen denn verändern? Man kann die eine Seite wählen oder die andere Seite wählen, aber ändern tut keine der beiden Seiten was. Für uns Menschen nicht für die Völker auf der Welt. Sie stecken alles nur für Lobbyisten, für reiche Unternehmen und ihre eigene Tasche rein. Ne? Donc, qu'est-ce qu'on peut changer? Tout est fait selon les lobbies, les riches, les entreprises riches, enfin les industriels, les capitalistes, die Kapitalisten. Genau. So sieht's aus, ja. Es wird alles Politik nur für die Reichen gemacht, für die Kapitalisten, für die Reichen und nicht für uns Arbeiter. Das gibt's gar nicht. Also La ich weiß nicht wo. Faite pour les riches, pour les capitalistes, mais pas pour nous les travailleurs. Ich habe eine Frage, also du kennst die Forderungen von, est-ce que tu connais, j'ai une question pour toi, est-ce que tu connais les assemblées des assemblées qui ont eu lieu en France? Kennst du die Assemblée des Assemblées, also die Assemblée? Nationalversammlung, ne? Die Volksversammlung, ja. Yeah. Nous, on a eu des assemblées dans tous les lieux, dans les ronds-points, dans les villes, etc. Also wir haben Versammlungen gehabt, überall, hein, in alle Städten und so. Ich weiß, ja. Und wir haben, et on a aussi eu les assemblées des assemblées. Und wir haben auch gehabt nationale Versammlungen, ja, und zwar mehrere. In verschiedenen Städten und das war national. On a eu donc des assemblées, c'était organisé au niveau national. On a eu ça dans plusieurs villes. La première était à Commercy, die erste war in Commercy. Und hast du davon gekriegt? Est-ce que tu en as entendu parler? Est-ce que tu connais les revendications? Kennst du die Forderungen von dieser Assemblée des Assemblées? Daraus ist doch die Forderung nach dem RIC und die 42 Forderungen entstanden, oder sehe ich das falsch? Wie bitte? Aus den Nationalversammlungen ist doch der RIC und diese 42 Forderungen entstanden, oder nicht? Nein. Non, alors donc tu me demandes est-ce que les 40 je sais plus combien revendications sont venues de ces assemblées des assemblées? Non, parce que ces revendications que tu as citées sont venues très tôt au tout début du mouvement et c'était plutôt issu des groupes Facebook. Nein, weil diese Forderungen sind von der Facebook-Gruppen gekommen. Okay. Mais les assemblées des assemblées, c'était des rencontres physiques. Ça venait pas des groupes Facebook, c'était des rencontres physiques de personnes qui représentaient ou pas, d'ailleurs, justement, d'autres assemblées, des assemblées locales, représentaient ou pas, je dis, hein, parce que parfois, il y avait des mandats, parfois pas de mandats, parfois des mandats impératifs, parfois du tirage au sort, etc. Also das war Leute, die aus lokalen Versammlungen gekommen sind, die manchmal diese Versammlungen repräsentiert haben. Manchmal auch nicht, weil manchmal die Versammlungen haben gesagt, nein, das ist nicht eine
Repräsentation, sondern Ja. zum Beispiel also es gibt kein Mandat, ja, sozusagen. Mandat, verstehst du? Ja, ich verstehe. Und es gab auf jeden Fall, mais en tous les cas, à la fin de ces assemblées, en tous les cas, je parle des deux premières, la troisième, je crois que ce n'était pas le cas, de ces deux premières, donc celle de Commercy et celle de Saint-Nazaire, eh bien, il y a eu des revendications qui ont émergé de ces Assemblées des Assemblées. Es gab Forderungen als Ende von dieser Versammlung der Versammlungen. Alors, moi, je connais bien celle de Saint-Nazaire parce que j'étais à Saint-Nazaire et ich kenne gut die von aus Saint-Nazaire als da ich in Saint-Nazaire war, also die zweite Versammlung der Versammlung. Donc, c'était la deuxième assemblée des assemblées, après celle de Commercy. Et c'était aussi la plus grosse. C'est celle qui a rassemblé le plus de monde et qui a représenté le plus de groupes. Also in Saint-Nazaire war das auch die größte Versammlung der Versammlung, weil es gab am meisten Leute dort und es gab auch am meisten Gruppen, die dort repräsentiert waren. Et les revendications de ces assemblées donc, sont très intéressantes. Leider, diese Forderungen sind sehr interessant. Malheureusement, ce n'est pas très, très connu. Leider, das ist nicht so bekannt. Das ist nicht sehr bekannt, leider. Et dans ces revendications, il y a la sortie du capitalisme, par exemple. Und in dieser Forderungen, es gibt zum Beispiel das Ausgehen aus der Kapitalismus. Ja. Aussteigen aus dem Kapitalismus. Ja, genau. Das ist gut, finde ich gut. Ja, und ich habe auch eine Frage, weil du hast gesagt, wir sind nicht rechts, wir sind nicht links, aber zum Beispiel die Tatsache, dass man gegen das Kapitalismus ist, kann man nicht sagen, dass es schon mal eine linke Sache. J'ai une question pour toi. J'ai une question pour toi parce que tu as dit on n'est pas à droite, on n'est pas à gauche, mais est-ce que le fait de sortir du capitalisme, est-ce que ça, on ne peut pas quand même le considérer comme étant une position de gauche? Also die Bewegung ist ja, wenn man sich das so anguckt, eigentlich eine Bewegung, die mehr links wäre. Wenn man sie in eine Ecke stellen müsste, würde ich sie nach links stellen. Alors si on devait à tout prix mettre le mouvement dans une case, le mouvement est plus à gauche, oui. Weil die Rechten, die wollen nicht das Ende des Kapitalismus. Also Parce que les gens de droite ne veulent pas la fin du capitalisme, oui, ja. Sie sind ja Kapitalisten. Also, bei Ils uns sont ist capitalistes. AfD ist eine Partei. Ja, Alternative für Deutschland, ja. Ja, die ist ja sehr rechtslastig. Ja? Und ich habe mal ein bisschen in diesem Katalog von Ihnen, in diesem Parteiprogrammbuch. Donc par exemple, l'alternative sur l'Allemagne dit AfD, donc c'est un parti allemand d'extrême droite qu'on peut par exemple comparer avec le Rassemblement national, AfD, Alternative für Deutschland. Et donc tu as regardé dans leur livret politique. Und Sie haben da zum Beispiel dran stehen, dass es Steuererleichterungen für Verdiener über 20.000 Euro oder 30.000 Euro im Jahr Donc, il y a par exemple pour les gens qui gagnent plus que 20 000 euros l'année, eh bien, ce parti propose des allègements d'impôts pour les riches, quoi. Ja? Ja, und Sie haben ganz klare auch Züge, dass Sie im Kapitalismus bleiben wollen. Sie wollen ja auch das System beibehalten. Donc, ils veulent à tout prix rester dans le capitalisme, ils veulent garder le système pérenne. Oui, und, ja. Und das ist ja das, was ich persönlich für mich nicht möchte. Also ich möchte. Et ce n'est pas ce que tu veux pour toi, oui. Deswegen hat es auch keinen Sinn, so eine Partei zu wählen. Aber in Deutschland sind die sehr beliebt, so wie damals Adolf Hitler beliebt war. Et donc, ça n'a pas de sens d'aimer ce parti. Malheureusement, en Allemagne, ils sont très, très populaires, comme à l'époque, Hitler était populaire. J'ai justement une question par rapport à ça. Alors, je parle encore une fois à partir de la France. Je suis française. Ich habe eine Frage, also ich spreche als Französin, ich bin Französin. Et je trouve qu'il y a beaucoup de similarités, vraiment, entre la situation actuelle et celle des années 30.
et je vais m'expliquer. Ich finde, dass es also dass die Situation ist sehr nah, also heute und die Situation, die wir in die 30er Jahre gehabt haben, parce que on a eu un mouvement potentiellement révolutionnaire qui était le mouvement des Gilets jaunes en 2018-2019. Da wir eine Bewegung gehabt haben, die also möglicherweise revolutionär sein könnte, also die Gelbwesten-Bewegung 2018-2019. Et justement, après ce mouvement donc potentiellement révolutionnaire, eh bien, j'ai l'impression qu'ils ont eu très peur, ils ont eu très très peur. Hein. On sait que voilà, Macron a eu très peur. Also sie haben natürlich große Angst gehabt. Macron hat große Angst gehabt. Et maintenant, ils se disent que, enfin, ils réfléchissent à l'idée de sauver le système capitaliste. Und jetzt, sie überlegen, ja, wie sie das Kapitalismus retten können. Et une des façons de sauver le capitalisme, c'est de supprimer tous les aspects démocratiques et de mettre un pouvoir autoritaire, peut-être même encore plus autoritaire que l'autoritarisme de Macron. Und die Möglichkeit ist, eine Macht zu stellen, die autoritär ist und vielleicht noch mehr autoritär als Macron. Also wie der Faschismus, comme le fascisme, possiblement? Das ist gerade diese Phase, in der wir gerade sind, seit 2 Jahren jetzt oder seit fast 2 Jahren, ist die Geldumverteilung. Ja? Sie verteilen das Geld durch die Pandemie. Alors, wie bitte? Donc c'est la situation dans laquelle nous sommes depuis 2 ans? Seit 2 Jahren? Ja, seit der Pandemie verteilen depuis sie das Geld Die Pharmaunternehmen kriegen die Kohle und wir Bürger, wir müssen das bezahlen. Wir müssen ich habe nicht verstanden. Was machen Sie mit der Kohle? Mit dem Geld. Sie verteilen das Sie geben das Geld wird von... Ach Mist. Sie verteilen das Geld von unten nach oben gerade. Donc depuis la pandémie, il redistribue l'argent du bas vers le haut, ja? Wir haben diesen nächsten Quartal haben wir das erste Mal die 5 vor dem Komma bei der Inflation stehen in Deutschland. Die was? Die Zahl 5. Also wir haben immer Inflation, weißt du, was ist ja, ne? Ja, ich weiß. Und bis jetzt hatten wir immer unter 5,0. Aber nächste Quartal werden wir das erste Mal seit, ich glaube, 40 Jahren oder 50 Jahren über der 5,0 stehen. 5% Inflation? Ja, wir haben schon 4,5, 4,3 hatten wir bei der letzten Quartal. Donc, tu me dis que vous avez maintenant une très forte inflation de 5%? Wir sind 5% Inflation? Ab dem nächsten Quartal. Die rechnen das ja alle 3 Monate oder sowas. Donc, le dernier trimestre, quoi. Und Sie haben jetzt im Radio haben Wirtschaftsexperten gesagt, dass wir die nächste Zahl über der 5 haben. Also 5,0 ungefähr. Donc, vous allez dépasser les 5% d'inflation. Und ich sehe das auch daran, seit der Pandemie, ich gehe arbeiten ganz normal und ich habe nicht mehr Geld verdient jetzt in der Pandemie, aber ich muss mehr Geld für Lebensmittel ausgeben. Donc, pendant la pandémie, tu n'as pas pu gagner de l'argent, mais tu devais évidemment dépenser pour s'acheter à manger, etc. Was war deine Situation? Also, du hast schon Geld von der Regierung bekommen, oder? Nein, ich gehe arbeiten. Ich arbeite in Holland, in den Niederlanden. Ja. Und ganz normaler Arbeiterjob und ich verdiene meine 1.500, 1.700 Euro netto. Und vor der Pandemie habe ich jede Woche für 100 Euro für 4 Leute eingekauft. Jetzt. Moment. Donc moi, je suis un travailleur, je travaille à côté en Hollande, je gagne 1.700 Euro. Und was hast du gemacht während der Pandemie? Ich habe nicht gekriegt. Jetzt muss ich in einer Woche 150 Euro investieren für meine Lebensmittel und vorher haben 100 Euro gereicht. Für dieselben Lebensmittel. Ja? Also ich habe nicht verstanden, j'ai pas compris. Die Preise in Deutschland sind im Verhältnis zu der Arbeit, zu dem Lohn gestiegen. Okay. Ja? Donc les prix ont augmenté par rapport au salaire, hein, donc le pouvoir d'achat a baissé.
Ja. Und das merkt man merkt es ja auch am Sprit, am Autosprit. Ich glaube, 40 Cent oder 35 Cent von der Pandemiebeginn bis jetzt und die Preise in Deutschland oder sogar in ganz Europa oder sogar weltweit, sie steigen enorm. Die Preise für die Sachen, die wir zum täglichen Leben brauchen. Ne? Ja. Oui, il y a une très forte inflation, also für Energie Energie auch, ja, ganz sur stark. l'énergie, ouais. Sie wollen ja auch, dass wir alle Elektroautos fahren, weil es ja umweltfreundlicher wäre angeblich. Ja? Wie bitte? Sie wollen ja auch, dass wir Elektroautos fahren, weil es Oui, ils veulent qu'on utilise des voitures électriques parce que ça serait plus écologique. Ouais. ist ja angeblich umweltschonender, Soi-disant, soi-disant. aber das ist es ja nicht. Das stimmt nicht. Das ist ja eine Lüge, weil alleine die Gewinnung von diesen wertvollen Erden, die Mais c'est un man mensonge. für die Batterie braucht, die werden in Afrika, in Südamerika von kleinen Kindern aus der Erde rausgeschöpft. Und das ist ja Parce que schon. ce qu'on a besoin pour fabriquer ces voitures, eh bien, c'est fabriqué par des petits-enfants en Afrique, etc. Und allein deswegen ist das schon, ist für mich ein Elektroauto schon ein No-Go. Wie bitte? Alleine schon aus dem Grunde, weil ich weiß, dass kleine Kinder für die Batterie von einem Elektroauto arbeiten müssen, ist das für mich schon ein Nein dazu. Ne? Rien que le fait que je sache que des petits-enfants doivent travailler pour fabriquer une batterie, pour moi, c'est rédhibitoire. Es gibt Klar. nämlich, das sind so Dinge, oder bei uns gibt es Friday for Future, das gibt es, glaube ich, auch in Frankreich. Ja? Nee. Klimatbewegung. Ja? Ok, ok. Donc, il y a ce mouvement tous les vendredis du climat. Und Ja, die große Königin ist ja die Greta. ja, oui. Und in Deutschland sind die Kinder sehr verrückt nach diesem Friday for Future Bewegung. Da gehen solche Massen auf die Straße und fordern die CO2-Steuer. Donc, les jeunes en Allemagne sont. Greta Thunberg est très populaire et les jeunes en Allemagne sont très engagés dans ce mouvement. Ja. Genau. Und diese Bewegung hat vor gut 2 Jahren dafür gesorgt, dass wir eine CO2-Steuer in Deutschland bekommen. Et à cause de ce mouvement, ou grâce à ce mouvement, nous avons eu un impôt sur le CO2. CO2? Und das Ouais. Lustige ist aber, dass diese Kinder oder diese Jugendlichen keinen Umweltschutz betreiben. Ich habe im Jahr Februar 2020 den Akt 1 meiner Müllsammelaktion gestartet. Moment mal. Mais ces jeunes ne font pas de l'écologie. Warum machen diese Jugend keine Ökologie? Deiner Meinung nach? Weil demonstrieren ist cool, Müll sammeln ist nicht cool. Parce qu'ils manifestent, mais ils ramassent pas les poubelles. Aber sie sind aber vielleicht zu klein, oder? Nein, ich glaube nicht. Ich bin ja auch nicht zu alt dafür, oder? Ok. Je disais, ils sont peut-être trop jeunes. Et tu me dis non, moi je suis pas trop vieux pour le faire. Wir haben 25 Wochen jeden Mittwoch Müll gesammelt mit 4 Leuten, 5 Leuten und ich habe sie eingeladen. Ich habe die Klimabewegung eingeladen. Donc on a ramassé les poubelles et j'ai aussi invité les gens du mouvement du climat. Ja. Aber nicht einer von diesen fremden Bewegungen, von diesen Klimabewegungen ist keiner gekommen und hat geholfen. Nicht einer. Mais ils ne sont pas venus pour aider à ramasser les poubelles. Okay. Dabei ist ja man muss immer, also ich finde, wenn man die Welt verändern möchte oder was verändern möchte, dann muss man als erstes was tun und das vor seiner also erstmal in seiner Umgebung machen. Ne? Donc quand on veut changer le monde, il faut déjà commencer par changer les choses dans son propre environnement. Und deswegen habe ich jetzt zum Beispiel halt diese Häuser für Obdachlose gebaut, den Müll gesammelt. Et donc voilà pourquoi j'ai construit ces maisons pour les sans-abri, ramasser les poubelles. Weil ich kann nicht die ganze Welt verändern, aber ich kann meine Stadt oder meine Straße verändern. Das Je ne peux pas changer le monde entier, mais je peux changer mon environnement à moi. Und Also, ich habe eine Frage, j'ai une question. Est-ce que tu ne penses pas que pour supprimer le capitalisme, il ne faut pas faire une grève générale? Denkst du nicht, dass den Kapitalismus zu werden, muss man nicht einen Generalstreik machen? Ja, muss man. Und ich weiß, die Gelbwesten in Frankreich haben schon 2-mal dazu ausgerufen und das
Ich habe sie versucht, zweimal zu unterstützen. Donc oui, je pense que oui. Et d'ailleurs, les Gilets jaunes en France ont appelé à une grève générale. Et j'ai soutenu ça. Wir haben Flyer gemacht für die Lkw-Fahrer in Deutschland, die hier durch Deutschland fahren, Richtung Frankreich. Donc on a fait des tracts pour les conducteurs de camions en Allemagne. Und haben in diesem Zettel geschrieben, dass die Franzosen Generalstreik ausrufen und dass die Lkw-Fahrer doch den Verkehr schon an der belgischen Grenze verlangsamen sollen, sodass die Ware nicht ankommt. Donc on a fait des tracts pour ces conducteurs de camions allemands pour que, en leur disant qu'il y avait cette grève générale en France et qu'ils devaient essayer de ralentir le trafic à la frontière. Also so haben wir das unterstützt und ich bin der festen Überzeugung, dass wir nur durch Arbeitsniederlegung, also dadurch, dass das Proletariat muss aufstehen und die Arbeit niederlegen und dann können wir den Kapitalismus beenden. Donc oui, je suis persuadée de ça. Il faut que le prolétariat se soulève et qu'il arrête de travailler pour supprimer le capitalisme. Und wir sind genau da drin. Also wir sind mittendrin in dem Beginn dieser Revolution, weil die Monarchie ist ja auch nicht von heute auf morgen verschwunden. Ne? Et on est au début de cette révolution. De toute façon, la royauté n'est pas morte du jour au lendemain. C'est un processus. Und ich denke, das ist wichtig wir Menschen, egal ob jetzt in Deutschland oder in Frankreich, Italien, Holland, Belgien, wir normalen Menschen, wir Arbeiter, wir haben vergessen, dass wir die Macht sind eigentlich. Nous les gens, on a oublié, quel que soit le pays, quelque part, on a oublié que c'est nous qui avons le pouvoir. Enfin, c'est nous qui sommes les forces révolutionnaires, Kräfte. Ja, die Arbeiterklasse, also die Arbeiterklasse ist die Macht in den Ländern. Wir halten doch das alles am Leben durch unsere Arbeitskraft, durch die Steuern. Donc nous, la classe ouvrière, on est le pouvoir dans les pays. C'est nous qui produisons. Und das müssen wir irgendwie, irgendwann anfangen zu verstehen, dass wir das verändern können, wenn wir zusammen, da müssen wir wirklich zusammen aufstehen und sagen, hey, Schluss, hört auf, wir wollen das nicht mehr, ist vorbei jetzt. Et on peut tout changer à partir du moment où on se révolte, on se réunit ensemble et on dit stop, c'est terminé. Aber wir Menschen haben Angst. Das sieht man ja jetzt in der Pandemie. Sie können uns erzählen, wir müssen Abstand halten, wir müssen Maske tragen, wir müssen uns impfen. Und aus Angst machen wir alles mit. Die meisten. Mais les gens ont peur et on peut le voir dans cette pandémie où les gens ont peur de Angst wovon? Ja, Angst davor, was falsch zu machen oder Angst vor den Regierenden. Ich kann es dir nicht sagen, aber man hat es geschafft, den Menschen immer wieder zu erzählen, dass sie das glauben müssen, was die da oben uns sagen wollen. Sorry. Ja, ich weiß, es ist schwer. Nee, ich weiß nicht, wie ich das. Ich glaube, ja, wie soll ich das jetzt erklären? Die Menschen haben. Ich habe eine Frage. Ja. Oder, ja. J'ai une question. On a eu cette pandémie. Comme tu dis, hein, tu as utilisé le terme de la peur. Wir haben diese Pandemie gehabt, also du hast über Angst gesprochen. Est-ce que justement cette peur n'est pas utilisée pour supprimer encore plus nos libertés? Ist diese Angst nicht benutzt, unsere Freiheit noch mehr zu nehmen? Wir hatten ja schon vorher keine Freiheit, ja, aber natürlich, man will uns noch mehr Freiheit nehmen. On n'avait déjà pas de liberté avant, mais évidemment, cette liberté encore plus restreinte, ja? Man will eigentlich nur, dass wir gehorchen und wir sollen genau das machen, was sie wollen. Und das wird immer schlimmer. Und die Pandemie hat das nur noch beschleunigt jetzt. Also Donc, ils veulent juste qu'on utilise et ça devient de pire en pire. Et la pandémie a accéléré tout ça. Weil die Welt ist ja schon, wir kriegen die alte Welt nicht mehr zurück. Deswegen sind Bewegungen, die das wieder zurückhaben wollen, was vor der Pandemie war, eigentlich verloren, weil das davor wird nie wieder kommen. Donc on ne récupérera jamais le monde d'avant la pandémie, tout ça est perdu.
es gibt jetzt nur zwei Wege. Es gibt diesen Weg der Revolution und es gibt den Weg in den Great Reset. Ja. Il n'y a que deux chemins, le chemin vers la révolution ou bien le chemin vers le Great Reset. Also was denkst du, was meinst du unter Great Reset? Qu'est-ce que tu entends par Great Reset? Ich denke, das ist diese, wie soll ich das erklären, was ich denke, was es ist? Alors, comment je pourrais expliquer ça? Der Great Reset ist das, im Endeffekt diese totale Kontrolle, die man über uns haben will, so wie in China. Im Endeffekt stelle ich mir das ungefähr vor, dass Donc man le contrôle total qu'on pourrait avoir sur nous, comme en Chine par exemple. Dieses Punktesystem und dann musst du dich impfen und du darfst, wenn du den Müll in die falsche Mülltonne schmeißt, dann kriegst du Punkte abgezogen. Das ist so diese Wandlung in diesen Great Reset. Also das ist nicht einfach ein Knopf drücken und alles ist anders. Es ist ja schon alles anders, oder? Donc ce système chinois à points où tu dois jeter les choses dans la poubelle, sinon tu as des points en moins, etc. Ich denke, ich habe viel über China und so gelesen und die haben die neue Seidenstraße, sie haben, sie wollen, ich habe das Gefühl, dass Europa für China arbeitet so ungefähr. Also, j'ai l'impression que l'Europe travaille pour la Chine. Weil China hat zum Beispiel 30-40% von Afrika schon eingenommen mit dem Kapitalismus. Mit dem ganzen Geld haben sie da die Länder unterstützt. La Chine a déjà pris 30 ou 40% de l'Afrique, a acheté des terres en Afrique, etc. So wird es hier ungefähr auch kommen, weil wir machen uns abhängig von dem Geld der Chinesen. Et on devient de plus en plus dépendant de l'argent des Chinois. Und während der Pandemie sind nämlich ganz viele Firmen, ja auch Unternehmer sind ja pleite gegangen und es sind direkt chinesische Investoren gekommen und haben das aufgekauft. Und, Wie bitte? Pardon? Seit der Pandemie sind ja viele Unternehmer, sind ja pleite gegangen, also viele Firmen. Donc depuis la pandémie, il y a plein de gens il y a plein de petites entreprises qui ont fait faillite. Und es kamen direkt diese chinesischen Großunternehmer und haben diese Sachen aufgekauft. Et les Chinois sont arrivés et ont acheté ces entreprises. Ich denke, dass wir in so dieses Great Reset, so kann man sich vielleicht so vorstellen, so ein, ja, dass wir rutschen in diese Polizeistaatlichkeit, diese totale Kontrolle. Das ist eine Diktatur auf allen Leveln irgendwie. Also, je pense que ça serait ça le Great Reset, une dictature. Also ich muss sagen, ich habe große Schwierigkeiten mit dem Wort Great Reset, weil weil es gab mal bei uns in Frankreich, alors je dois dire que moi-même j'ai des difficultés avec ce terme de Great Reset, des grosses difficultés, parce qu'il y a eu en France ce documentaire Hold Up, da es in Frankreich gab, also dieses Film Hold Up, und das war et ce documentaire était un documentaire complotiste, et sous Great Reset, il voulait dire que les géants de ce monde allaient supprimer la population, entre autres. Et in diesem Film wurde es unter anderem gesagt, dass die Meister der Welt werden die Menschheit loswerden, also töten. Töten, ja. Das ist, wie viele sagen in Deutschland, Entschuldigung. Et moi, je n'y crois pas, parce que les gens sont une richesse pour ceux qui nous dirigent, parce que c'est du travail et qu'il y a du profit qui est réalisé sur ce travail, et qu'on ne veut pas les tuer, on veut juste les faire trimer, quoi. Und ich denke, das ist nicht wahr, das ist falsch, weil die Menschen, die sind, sie wollen nicht die Menschen töten, weil die brauchen der Menschen, weil die Menschen sie Arbeitskräfte, und sie können Profit aus der Arbeitskräfte machen. Genau, das oui, ist auch exactement. So. Unter dem Aspekt würde ich auch sagen, dass Great Reset der falsche Ausdruck für das ist, was gerade passiert. Das ist, donc du coup, Great Reset est peut-être le mauvais mot par rapport à ce qui se passe. Sie wollen eigentlich nur noch mehr Macht und noch mehr Kontrolle über uns. Ne? Ils veulent juste plus de pouvoir et plus de contrôle sur nous. Und das ist dann das kann man ja als dieses Great Reset
könnte man das so bezeichnen. Also das ist das so, was ich denke, was das sein soll. Es gibt da nicht irgendwo... C'est ce que je voulais entendre quand j'utilisais le terme Great Reset. Es gibt nicht irgendwo eine Gruppe von 10 ausgewählten Megamenschen, die dann über uns bestimmen und sagen, jetzt bringen wir 2 Millionen in Italien um und dann 5 Millionen in Portugal. So ist es nicht. Ich habe nicht verstanden. Wie bitte? Für mich ist es nicht so, dass dieser Great Reset so ist, dass es da eine Gruppe von mächtigen Menschen gibt, die dann über uns das sagen, so jetzt bringe ich 2 Millionen Menschen in China um, 2 Millionen Menschen in Deutschland und 1 Million in Frankreich. So ist es nicht. Das ist das, was du gerade ja auch sagtest. Bringen? Sie brauchen uns, ja. Oui. Donc, il n'y a pas comme il y aurait un petit groupe de 10 personnes qui décideraient de tout là-haut. Et non, ils ont besoin de nous. Du hast eben etwas, das muss ich ganz kurz nochmal zurückspulen, du hast eben etwas davon gesagt, dass Macron Angst hatte vor Beginn der Révolution der Gelbwesten. Ne? Donc là, tu me demandes, Marcus, donc tu me dis, j'essaye de traduire ce que tu me demandes, tu me dis, oui, tu as dit que Macron avait peur, il avait peur d'une révolution au moment des temps forts du mouvement des Gilets jaunes, en décembre 2018, in December 2018, oui. Weißt du, dass auch deutsche Politiker Angst vor der Gelbwestenbewegung haben? Sais-tu que les hommes politiques allemands avaient aussi peur du mouvement des Gilets jaunes? Also in Deutschland oder in Frankreich? Ja, in Deutschland. In Deutschland, deutsche Politiker haben Angst vor der Gelbwestenbewegung. Aber die Gelbwestenbewegung von Frankreich oder von Deutschland? In einer Fernsehsendung im Sommer 2019 hat unser Wirtschaftsminister Altmaier auf die Frage, er hat eine Frage gestellt bekommen und er ist gefragt worden, warum Moment, Gilbert. Donc, tu me dis qu'en Allemagne, vos hommes politiques ont aussi eu très peur du mouvement des Gilets jaunes. Und zwar, et donc? Die Frau hat die Frage gestellt, warum haben Sie die CO2-Steuer nicht sofort auf 5% erhöht? Et donc, une femme a demandé à l'un des hommes politiques, pourquoi est-ce que vous n'avez pas augmenté l'impôt sur l'impôt sur CO2-Tax. Steuer von was? CO2, also von... Sur le CO2. Pourquoi est-ce que vous ne l'avez pas augmenté direct à 5%? Und seine Antwort war, wir möchten nicht die Probleme mit den Gelbwesten haben wie Macron in Frankreich. Et sa réponse était, on ne veut pas avoir les mêmes problèmes avec les Gilets jaunes que la France. Ja, natürlich. Und sie haben Angst vor dieser Bewegung. Ils ont 100%. Eu peur de ce mouvement. Ils ont peur de ce mouvement. In ganz Europa. Dans toute l'Europe. Und das ist das vielleicht, was wir vielleicht erkennen müssen. Diese Bewegung der Gelbwesten, sie ist wie ein Feuer über die Welt gekommen. Also das war in Ecuador. Ce mouvement des Gilets jaunes, il a éclaté comme un feu sur le monde, dans le monde entier. Ja? Und es konnte sie eigentlich, auch wenn sie nach einer Zeit etwas kleiner wurde, konnte man, sie war nicht zu stoppen. On ne pouvait pas le stopper. Und sie ist auch nicht zu stoppen. Und wenn wir Menschen das erkennen, dass das, was diese Macht dieser Gelbweste, dann laufen die Regierenden weg, in meinen Gedanken. Et on ne peut toujours pas le stopper. Et quand les gens réaliseront de ce qu'est ce mouvement, ils partiront. Sie werden weglaufen. Ja, sie werden weglaufen dann. Wenn wir das wirklich erkennen und mit einer als der gelbe Riese auf die Straße gehen, also das alle vereint, und dann laufen die weg. Die haben Angst davor. Die haben Angst vor dieser Bewegung. Quand les gens iront massivement sur la rue, ils auront peur, ils partiront. Ils se sauveront.
also bis zur Pandemiebeginn waren sie ja nicht zu stoppen. Sie waren trotzdem immer weiter auf der Straße, was ich alles mitbekomme. Avant que la pandémie n'arrive, on ne pouvait pas le stopper, ce mouvement. Les gens ont continué à sortir dans la rue. Das war die Streik. Ja, gerade vor der Pandemie, es gab die Streik. Il y avait la grève, juste avant la Pandémie, on était en plein dans la grève. Und viele, wenn ich mit Leuten spreche, die sagen, ach, die Gelbwesten haben ja gar nichts erreicht. Il y a plein de gens qui disent les Gilets jaunes n'ont rien obtenu. Dem kann ich nur widersprechen. Et moi, je contredis ça. Weil die Gelbwesten haben es erreicht, dass die Menschen zueinander finden. Das ist schon ein Erfolg. Dass die Menschen zueinander finden. Die haben sich getroffen an den Kreisverkehren, die Menschen. Und Et moi, je ne suis pas d'accord. Déjà, les gens se sont découverts les uns les autres, se sont réunis. Und sie haben angefangen, füreinander einzustehen, füreinander da zu sein. Ne? Et ils ont commencé à être là, l'un pour l'autre, les uns pour les autres. Und das ist schon, in meinen Augen ist das der größte Erfolg, den diese Bewegung überhaupt geschafft hat. Et selon mon avis, selon moi, c'est le plus gros succès que ce mouvement a obtenu. Ja, ich stimme zu. Ich denke, dass wir haben eine, je trouve que, oui, je suis d'accord, je trouve que on a eu un gros problème en Europe peut-être, en France en tous les cas, du mouvement ouvrier qui de plus en plus a régressé. Wir haben die Arbeiterbewegung, die immer gestrumpfelt hat, die ganz klein geworden ist in Frankreich, auf jeden Fall, qui est devenu tout petit, surtout suite à la chute du mur de Berlin, nach dem Berliner Mauer, der gefallen ist, wir haben eine Rückgang der Arbeiterbewegung gehabt. On a eu un repli du mouvement ouvrier. Je crois qu'il y a un lien, c'est lié. Es gibt einen Link, ich denke. Et de plus en plus, même les ouvriers il n'y avait plus cette fierté ouvrière comme il y avait autrefois. Diese Stolzheit, ein Arbeiter zu sein, ist auch verloren gegangen, ja. Et tu as raison, et je pense qu'avec le mouvement ouvrier, avec le mouvement des Gilets jaunes, il y a eu de nouveau cette fierté d'appartenir à une classe. Ich denke, dass mit der Gelbwestenbewegung gab es wieder diese Stolzheit, eine Klasse zu gehören. Ja, stimmt, stimme ich dir absolut zu. Das ist auch so. Ich habe das auch in den letzten 3 Jahren jetzt echt gelernt. Also für mich. Oui, je suis complètement d'accord avec toi et je l'ai vu pendant ces 3 dernières années. Für mich bin ich stolz persönlich, dass ich eine Gelbweste bin, dass ich dem zugehöre. Ja? Et moi, je suis fière d'être un gilet jaune et que j'appartiens à ce mouvement des Gilets jaunes. Und ich habe zu ein paar Freunden gesagt, auf die Frage, warum ich diese Gelbweste eigentlich immer noch jeden Tag anhabe, wenn ich zur Arbeit gehe oder auf die Straße gehe. Du hast immer deine Gelbweste dabei? Immer auf der Arbeit, immer. Ich ziehe sie immer an. Morgens, wenn ich rausgehe, ziehe ich die Gelbweste über meine Arbeitsklamotten an. Und auf der et moi, je suis fière d'avoir toujours ce gilet jaune sur moi et je le garde. Quand je vais au travail avec mon gilet jaune. Also, du hast das Gelbweste, wenn du arbeitest, auch. Ja, ja. Donc, tu as ce gilet jaune quand tu travailles. Oui, je l'ai. Und wenn du einkaufen gehst Na, wenn ich nach der Arbeit nach Hause komme, ich habe sie nur aus, wenn ich mit meiner Familie unterwegs bin, mit meiner Frau und meinen Kindern. Dann hast du das nicht. Dann habe ich es nicht. Aus Respekt vor denen, weil sie möchten das nicht. Ne? Ja. Et donc, non, je le garde toujours sur moi quand je travaille, etc. Il n'y a que quand je suis avec ma famille que je ne l'ai pas sur moi. Es gibt ja einen Journalisten in unserer Stadt, der nennt mich Aachens einzigste Gelbweste. Il y a un journaliste dans notre ville qui m'appelle le dernier ou le seul gilet jaune de Aachen, de Aix-la-Chapelle, la ville où j'habite. Aber ich bin stolz darauf, dass ich das bin. Et je suis fière de ça. Das kann man mir nicht nehmen und ich werde diese Gelbweste mein Leben nicht ausziehen, bis diese Veränderung so ist, wie sie sein muss. Et je vais garder ce gilet jaune sur moi toute ma vie tant qu'il n'y aura pas les changements que je veux qu'il y ait. Weil mir persönlich hat sie hat meine Gedankenwelt verändert oder meine Sichtweise auf die Welt verändert. Ja? Pour moi, ce mouvement des Gilets jaunes, ça a changé ma vue sur le monde.
vor den Gelbwesten kann ich sagen, eigentlich, dass ich auch sehr kapitalistisch war und dieses Luxus gerne gehabt habe. Was ich jetzt alles, das ist alles weg. Das ist einfach über Nacht verschwunden irgendwie. Ich weiß nicht. Avant le mouvement des Gilets jaunes, eh bien, on peut dire j'étais dans le capitalisme et j'avais un certain goût pour le luxe. Et aujourd'hui, tout ça, c'est parti. Ich hätte auch zum Beispiel niemals Häuser für Obdachlose gebaut. Ich würde auch nie Müll sammeln. Hätte ich nie gemacht. Par exemple, j'aurais jamais construit une maison pour les sans-abri. J'aurais pas jamais ramassé les poubelles. Und das ist das für mich persönlich das Besondere, was die Bewegung mir gegeben hat. Und Et moi, c'est vraiment ça que le mouvement m'a donné. ich denke, dass jeder, der diesen Spirit oder diesen Geist der Gelbwesten einmal gefühlt hat, was das wirklich bedeutet, dass er gar nicht mehr loslassen kann. Ne? Das ist, ich war heute, habe ich ein Treffen gehabt mit einem Freund, der auch. Aujourd'hui, j'ai eu une rencontre avec un ami. Der hat zu mir gesagt, ja, und der hat zu mir gesagt, Markus, du kannst stolz sein auf das, was du erreicht hast oder was du aufgebaut hast mit den Gelb, also hier in Deutschland mit den Gelbwesten, in meiner Stadt. Et il m'a dit, tu peux être fier, Marcus, de ce que tu as réussi ici en Allemagne avec le mouvement des Gilets jaunes. Und ich habe ihm geantwortet, das habe nicht ich gemacht, das hat die Gelbwesten. Also es gibt diese Force, diese Grundsätze der Gelbwesten. Je lui ai répondu, c'est pas moi qui l'ai fait, ce sont les Gilets jaunes. Il y a cette phrase, ce principe des Gilets jaunes, Unfach. Und da steht zum Beispiel eins drin, stell dein Ich zurück unter das Wir. Et dedans, comme principe, il y a enlève ton je et mets un nous. Und diese Gelbwestenbewegung ist keine egoistische Bewegung, sondern die ist eine Wir-Bewegung. Et ce n'est pas un mouvement, ce mouvement des Gilets jaunes n'est pas un mouvement égotique, mais c'est un mouvement commun, comment dire, donc de nous, quoi, du nous. Und ich denke, dass gerade unsere Länder, Frankreich und Deutschland, dass wir. Et je pense que nos pays, donc l'Allemagne et la France, wir sind Brüder. Nous sommes frères. Wir haben nämlich mit Charlemagne, wie heißt der Charlemagne? On a Charlemagne, on a Kaiser Karl, ja, genau. Das ist unser beider Urvater. C'est notre ancêtre à nous tous. C'est vrai que Charlemagne a habité à Aix-la-Chapelle. Das stimmt, dass Charlemagne in Aachen gelebt hat. Ja, genau. Und es war seine Lieblingspfalz, seine Lieblingsstadt war das, ja, genau. Oui, c'était sa ville préférée. Und aus Kaiser Karls Werdegang ist ja Frankreich entstanden und Deutschland, ja? Oder das Deutsche Kaiserreich damals. Donc on est des héritiers de Charlemagne, la France, l'Allemagne. Und eigentlich sind wir Brüder und Schwestern. Wir Et haben donc on est dieselbe frères et Abstammung. sœurs. Und deswegen sind wir, wenn ich nach Frankreich in den Urlaub fahre, dann sagt man mir vorher immer, was fährst du denn nach Frankreich? Die Franzosen hassen die Deutschen. Et quand je pars en vacances en France, je me dis, je me disais avant, qu'est-ce que tu fais en France? Les Français détestent les Allemands. Aber das ist, also in meinen Augen ich habe es anders kennengelernt. In den 3 Jahren jetzt, auch in Frankreich. Ich war jetzt 3 Jahre lang. Mais j'ai vécu ça autrement ces 3 dernières années en France. Ich habe das in den Netzwerken und auch in Frankreich selber anders kennengelernt. Also Donc j'ai vraiment vécu ça autrement sur les réseaux sociaux et puis aussi en France. Wie soll ich das sagen? Das, was uns getrennt hat, ist diese scheiß Nazi-Zeit. Ja? Ce qui nous a séparés, c'est ce temps du nazisme de merde. Ja. Und das ist das, was wir vielleicht überwinden müssen, was die Gelbweste auch überwinden kann, weil das ein. Et c'est ce que a pu dépasser, ce que peuvent dépasser les Gilets jaunes, le mouvement des Gilets jaunes. Weil das ein Wir-Gefühl gibt. Und, parce qu'il y a ce sentiment du nous. Ich habe so viele liebe, nette Menschen durch die Gelbweste in Frankreich kennengelernt, die möchte ich gar nicht mehr hergeben. Hein? Et j'ai rencontré tellement de gentilles personnes dans le mouvement des Gilets jaunes en France. Und vielleicht sind das diese Kleinigkeiten, die viele Menschen einfach mal erkennen sollten oder ich weiß nicht, wie ich das sagen soll.
wir müssen mehr, wir haben ja alle dieselben Probleme, ob du als Franzose oder der Portugiese oder der Italiener oder Wir der haben Deutsch, dieselbe was? Pardon? Probleme. On a les mêmes problèmes, hein, qu'on soit français, allemand, portugais. Ja. Und vielleicht ist das müssen wir ganz zusammenkommen, um dann diesen großen, diese EU-Diktatur, die müssen wir zerstören. Et il faut qu'on se réunisse pour contrer cette dictature européenne, de l'Union européenne. Weil die bestimmen doch die Politik in unseren Ländern, oder? Also die geben Was? etwas, das EU-Parlament macht ein Gesetz und alle Länder machen hinterher dasselbe. Parce qu'elle décide de notre politique, l'Union européenne, puisque le Parlement européen vote une loi qui est ensuite imposée, qui doit être repris dans les différents pays. Also haben wir eigentlich einen selben Gegner. Das ist nicht Macron, das ist nicht Ein Merkel. was? Wie? Einen selben Gegner. Also Ja. das EU-System ist das Problem. Donc on a le même ennemi, c'est le système européen. Schau mal, im Februar 2019 ist der neue Freundschaftsvertrag zu Aachen unterschrieben worden von Merkel und Macron. En 2019, il y a un contrat qui a été signé entre Macron et Merkel à Aachen, à Aix-la-Chapelle. Genau. Und Le traité d'Aix-la-Chapelle, ouais. Wenn du mein Freund bist und du machst was falsch, dann darf ich dich doch kritisieren, oder? Wie bitte? Wenn wir beide sind Freunde, sage ich jetzt mal, ja. Und ja. wenn du etwas falsch machst, dann darf ich doch sagen, hey, du machst was falsch. Ja. So. Macron hat sein Volk mit übelsten Kriegswaffen beschossen und dafür gesorgt, dass Leute im Krankenhaus sind, Augen verloren haben, Hände verloren haben. Er hat Kriegswaffen eingesetzt, Macron, bei den Demonstrationen. Et je suis persuadée de ce mal. Donc, quand des gens sont amis, eh bien, ils doivent se dire la vérité et aussi être capables de se critiquer. Et Macron, justement, il avait mutilé plein de gens, il avait lancé sa police violence contre les manifestants et fait plein de mutilés. Ja. Und normalerweise hätte ich als Freund, heißt Angela Merkel oder diese deutsche Regierung, hätte sagen müssen, Macron, das, was du machst, das geht nicht. Et donc, normalement, Angela Merkel, qui était là donc avec Aix-la-Chapelle lors de ce traité, aurait dû lui dire en tant qu'amie, stop, ce que tu as fait, c'est de la merde. Ja? Aber aber das haben sie nicht gemacht. Und stattdessen haben sie sogar 15 Millionen, Rheinmetall ist einer der deutschen größten Waffenhersteller. Sie haben den Mantel für diese Gummigeschosse haben sie gebaut, für 15 Millionen Euro. Sie haben das unterstützt. Wir Deutschen haben das französische Blut auch an den Händen der Gelbwesten. Also sie haben die Waffen gebaut, meinst du? Ja, nicht die ganze Waffe, sondern nur diese Kugel von diesem Gummimantel. Dieser Gummimantel, den hat eine deutsche Fabrik gebaut. Mit Genehmigung der Regierung. Donc, et au lieu de ça, ils n'ont rien dit et ils ont même produit, ce sont des industriels allemands qui ont produit les balles qui ont été utilisées dans certaines armes. Und als Freund sollte ich nicht unterstützen, dass du als französischer Möchtegern-Diktator das Volk kaputt machst. Das darf ich auch gar nicht unterstützen. Ich muss eigentlich sagen, lass es sein. Aber es ist nie passiert. Niemand hat was gesagt. Ils n'ont rien critiqué, alors qu'en tant qu'amis, ils auraient dû le critiquer natürlich. Also, mais disons que par rapport à ce que tu dis sur l'Union européenne, je pense que l'ennemi principal, ce n'est pas l'Union européenne. Oui, il y a un problème évidemment parce que les politiques néolibérales nous sont imposées par l'Union européenne, c'est vrai. Mais ces politiques sont décidées par le Conseil européen, par des gouvernements européens. Ce sont eux qui sont les responsables de cette politique européenne.
Européenne. Ja, aber die EU, also die du als Feind beschrieben hast, also das ist nicht nur die EU, es gibt also Politiker, die dahinter stehen. Ja, klar. Also das Europäische Rat macht also macht diese fait ces décisions. Oh là là, je ne sais plus là. Décision, Entscheidung. Also trifft diese Entscheidung. Das Europäische Rat, also da sind Politiker, da sind Macron, Merkel und so weiter, die letztendlich entscheiden. Also diese Politik, c'est eux qui décident cette politique. C'est pas juste une Union européenne, c'est eux qui décident ces contrats, etc., ces traités, etc. Da sind diese Entscheidung treffen, wie die, ja, also diese ganzen Regeln. Aber nach Vorgabe von der EU-Politik, ja? Non, alors tu me dis, mais parce qu'ils suivent la politique européenne. Mais moi je dis non, il n'y a pas la politique européenne qui est au-dessus d'eux, c'est eux qui décident la politique européenne. Also da bin ich nicht einverstanden. Es gibt nicht die europäische Politik, die ganz oben stehen würde. Also die sind die Politik entschieden. Also Macron, Merkel, also in diese Europäische Rat treffen sie diese Entscheidungen. Ja, genau, im Europäischen Rat. Und alle oui, müssen c'est vrai, dans le Conseil européen. Und alle müssen danach das Gleiche machen, oder? Wie bitte? Und alle müssen, wenn der Europäische Rat entscheidet, die Zigaretten kosten morgen 20 €, dann wird jedes Land sagen, okay, die kosten 20 €. Yeah. Oui, dans le Conseil européen, ils décident par exemple que les cigarettes vont coûter 20 €, et puis ensuite, dans tous les États, elles vont coûter 20 €. Und das ist eine Gleichschaltung. Ich komme mit. Meine Frau. Ja, ma femme, oui. Nein, es gibt, ja, ich muss ja arbeiten morgen früh, ich bin ja Arbeiter. Je dois travailler demain matin. Und das ist in meinen Augen ist es einfach, sie wollen uns alle gleichschalten. Ils veulent tous nous gleichhalten? Gleichschalten, also dass wir alle gleich machen, dass wir alle dieses gleiche, die gleichen Gesetze haben, die gleichen Regeln. Ja. Ils veulent tous qu'on soit pareil. Au niveau des pays, je suppose, donc au niveau des pays, also in die verschiedenen Länder. Ja, aber ihr Franzosen, ihr habt eure Kultur, wir Deutschen haben unsere Kultur, die Holländer haben ihre Kultur und wir sind Alors qu'on a chacun notre culture différente. Wir sind nicht alle gleich. Ich hätte keine Lust, nach Frankreich zu fahren und die hätten dieselben Regeln, wie ich sie in Deutschland habe. Wir sind doch unterschiedlich. On n'est pas tous pareils. J'aurais pas envie d'aller en France et d'avoir exactement les mêmes règles qu'en Allemagne. On est différents. Und vielleicht, ja, wie soll ich sagen, das ist schwer. Es ist schwer zu sagen, was ich sagen will. Markus, ich hab Frage. J'ai des questions, Markus. Tu me parlais de grève, on parlait ensemble tout à l'heure de grève générale. Wir haben zusammen gesprochen über Generalstreik. Pour moi, je pense que c'est important. Je pense que c'est la seule solution, c'est mon avis. Mais peut-être je me trompe, hein, mais j'ai l'impression que c'est la seule façon de dépasser le capitalisme, de forcer le capitalisme, d'éjecter les capitalistes. Für mich, das ist die einzige Weg. Vielleicht das ist ein Irrtum, aber für mich, ich denke, das ist der einzige Weg, der Kapitalismus loszuwerden, die Kapitalisten wegzumachen. Mais c'est difficile, la grève générale, comment y travailler? On a cette difficulté des syndicats. Aber die Generalstreik, das ist schwierig daran zu arbeiten, und wir haben auch diese Schwierigkeiten mit Gewerkschaften, parce que les syndiqués, les personnes qui sont dans les syndicats, qui luttent dans les syndicats, sont des gens bien, sont des travailleurs honnêtes, mais les directions syndicales, souvent c'est autre chose, weil wir haben diese Problem, dass die Leute, die in der Gewerkschaften sind, also die Arbeiter, das sind gute Menschen, aber die Leute dann, die in die Macht in der Gewerkschaften sind, das sind andere Menschen, ja. Ja, das ist in Deutschland auch so, die da an der Macht... Oui, c'est pareil en Allemagne. Sie haben ihren Bauch dick gefressen, sagt man so bei uns. Wie bitte? Pardon? Sie sind satt geworden. Diese Leute, die in einer Gewerkschaft an der Macht sind, die sind satt. Die haben einen dicken Bauch.
Ouais, donc les gens qui sont en haut dans les syndicats, les dirigeants syndicaux, ils sont rassasiés, ils ont un gros ventre. Ja. Es kümmert sich ja keiner von diesen Gewerkschaftschefs um den Arbeiter. Die Wie kümmern bitte? sich, also diese Ja, Gewerkschafts... ja, ich verstehe. Donc ces chefs syndicaux ne s'occupent pas des travailleurs. Genau, und das ist Sie das. machen nur als ob, ils font juste semblant. Richtig. Oh, wir haben 1% mehr Lohn rausgeholt. Super, für euch reicht das die nächsten 10 Jahre. Das ist ihr Denken. Ne? Oh super, on a une augmentation de 1% des salaires, ça va suffire pour les 10 prochaines années. Und das ist, ja, diese Gewerkschaften, die sind auch alle, die machen das, was die Politik sagt, nicht das, was wir Arbeiter sagen. Et ils font ce que les politiques souhaitent et pas ce que les Travailleurs veullen. Und das ist wirklich für mich, das ist das Wichtigste, das ist das große Problem. Was können wir tun? Also um das zu ändern? Ich denke, dass ein Problem ist, dass in jeder Struktur gibt es immer Leute, die Chef werden wollen. Und diese Leute werden immer gekauft werden, möglicherweise. Je pense que c'est un problème. Dans toutes les structures, il y aura des gens qui vont vouloir diriger, être chef, et ces chefs se feront toujours de toute façon achetés par le pouvoir. Das ist ja auch das Problem. Das Problem ist, dass wir, Oui, c'est le problème. Wie wir eben am Anfang gesagt haben, dass die Arbeiterklasse nicht merkt, welche Macht sie hat und sie das alles, sie brauchen keine Gewerkschaften oder so. Sie müssen im Verbund aufstehen und ich habe nicht verstanden. Was nee, sagst du? Le problème est que la classe ouvrière ne se rend pas compte de son pouvoir. Was hast du gesagt mit Gewerkschaft? Habe ich nicht verstanden. Wir brauchen solche Gewerkschaften nicht, die diese Macht hat. On n'a pas besoin de ces syndicats qui ont le pouvoir. Aber denkst du, dass wir keine Gewerkschaft brauchen oder brauchen wir doch Organisationen, unsere Interessen zu verteidigen? Mais penses-tu qu'on n'a pas besoin de syndicats du tout ou bien est-ce qu'on a besoin de syndicats quand même qui défendent nos intérêts? Pas de syndicats, mais d'organisations en tous les cas, qui défendent nos intérêts. Wir brauchen eine Gewerkschaft, wo jeder das gleiche Recht hat, seine Stimme. Also die Stimmen der Menschen müssen gleich sein. Also, yeah. On a besoin d'un syndicat où tout le monde serait égaux et où la voix de chacun serait égale. Und wir müssen diese Machtstruktur dass das Obere immer, dass es immer einen Herrscher geben muss, in einer Gewerkschaft zum Beispiel auch. Ein Gewerkschaftschef muss es gar nicht geben. Es kann doch so einen Gewerkschaftsrat geben oder sowas. Genau. Genau. Et on devrait donc avoir un syndicat, mais sans qu'il y ait de chefs syndicaux, de représentants syndicaux, mais où tout le monde serait à égalité et où on aurait un conseil où on pourrait diriger ensemble, on pourrait décider ensemble. Ja, genau, exactement. Und vielleicht müssen wir Arbeiter auch einfach anfangen, selber Firmen zu kaufen, zu bauen, zu gründen. Also so wie Syndikate sind das doch, glaube ich, dann, ne? Oder die Arbeiter, ja, wie heißt das nochmal? Peut-être que nous, on devrait créer des entreprises. Was hast du gesagt? Firmen bauen? Der Arbeiter muss muss nicht mehr am besten wäre, der Arbeiter verkauft nicht seine Arbeitszeit oder gibt nicht seine Arbeitszeit, sondern der Arbeiter, dem gehört die Firma. Da müssen wir hin. Ja. On devrait avoir des entreprises qui appartiennent aux travailleurs. Ja, Kooperativen. Genau, Kooperativen, das ist das Wort. Oui, genau. exactement, des coopératives. Das ist vielleicht ein Weg, neben dem Generalstreiks. C'est peut-être un chemin avec la grève générale. Ja, aber damit, das zu kriegen, um das zu kriegen, müssen wir den Kapitalismus loswerden. Und das ist viel Arbeit. Pour arriver à ça, il faudrait supprimer le capitalisme. Et c'est un travail gigantesque. Und ich denke, wir brauchen doch Arbeiterorganisationen, das zu bekommen. Et je pense qu'on a besoin d'organisation des travailleurs pour y arriver. So wie das Gilles Jean-Syndikat gibt es ja in Frankreich. Wie bitte? In Frankreich gibt es das Syndikat Gilles Jean. Also das kenne ich nicht eigentlich. Kennst du nicht? Das ist eine Gewerkschaft. Nee. Das ist eine Arbeitergewerkschaft. Ja. Donc, tu me dis, en France, on a le syndicat Gilets jaunes. Ja, und die sind wirklich für die Arbeiter da. Und wir haben gerade mit denen Kontakt aufgenommen, weil wir das in Deutschland übernehmen wollen.
Ils sont vraiment pour les travailleurs. Nous prenons des contacts avec eux en Allemagne. Genau, und weil das ist ein guter Weg, den die einschlagen. Also die sind wirklich für Arbeiter da, weil sie nach den Grundsätzen der Gelbwesten handeln. Ne? Wie bitte? Also sie sind für die Arbeiter da, weil sie nach den Grundsätzen, nach den Grundsätzen der Gelbwesten handeln. Also ich schicke dir mal einen Link davon. Das kannst du dann ja auch verlinken. Oder das ist sehr interessant. Dieses Syndikat das ist Spitzenklasse. Also ich bin da voll begeistert von. Donc, je t'enverrai un lien vers eux. Je les trouve super. Genau. Aber jetzt muss ich leider aufhören, weil ich morgen arbeiten muss. Ja, klar, klar. Maintenant, je dois arrêter parce que je travaille demain matin. Ja, vielen Dank, Markus. Merci Ich danke beaucoup, dir auch, Markus. ja. Dankeschön. Gruß an alle Franzosen und tut mir eingefallen, haltet durch, weil ich weiß, dass es sehr stressig ist und sehr aufreibend ist und sehr anstrengend ist, was ihr seit 3 Jahren macht, aber macht das weiter, hört nicht damit auf. Donc, je veux vraiment dire aux Français, continuez, continuez. Je sais que c'est très difficile, je sais que vous faites ça depuis 3 ans, mais malgré tout, continuez. Weil ich glaube, dass nur durch euer Land oder durch die Menschen bei euch das übergreifen kann in jedes Land Europa. Je pense que par vous, donc ça dépasse votre pays et ça retentit sur les pays européens. Und ich muss sagen, ich bin erstaunt, wie die Gelbweste-Bewegung bei dir so lebendig ist. Also wirklich, ich bin erstaunt davon. Et je dois dire, je suis très étonnée de voir comment le mouvement des Gilets jaunes est tellement vivant chez toi, quoi. Je suis très, très étonnée de ça. Et positivement, bien sûr. Ja, ich weiß, das Herz hat sich gelb gefärbt. Das ist gelb geworden. Mon cœur est devenu jaune. Das geht halt nicht mehr weg. Et ça part plus. Okay. Okay, schönen Abend noch. Vielen Dank, Danke Markus. dir. Alles Gute. Bis dann. Alles klar. Ciao. Tschüss.